Die Wahrheit nach 4 Wochen Infrarotheizung. Grüß euch miteinander, heute da mit Michael. Der Michael ist der Besitzer von diesem wunderschönen Häuschen am Waldrand in Annenheim am Mooseersee. Grüß dich Michael. Grüß dich. Grüß euch. Schön, dass wir 4 Wochen danach, nach der Installation, das erste Video verlinken wir euch, also im Prinzip schaut in die Beschreibung rein. Was ist passiert, Michael? Du hast ja ein Haus gehabt, du bist ja zu mir gekommen und hast gesagt, du kannst es im Winter nicht vermieten, es ist zu kalt. Richtig, das Häusl ist ein Sommerhäuschen, hat eigentlich keine Dämmung oder ganz wenig nur. Und ich habe das probiert mit einem Pelletsofen zu heizen, ich habe das probiert mit einem 3 kW Heizkanon zu heizen. Es ist alles zwar warm geworden, aber es war gleich wieder kalt. Und die Hauptthematik ist, dass das Haus steht auf Stützen. Also es ist unten Boden, der Boden ist Boden frei. ist in der Luft, also Boden ist in der Luft, ja. Okay. Und das Problem war, es ist zwar die Luft warm gewesen, ja, aber die ganzen Sachen, sprich Möbel und besonders der Boden war klitschkalt. Also der Boden war nicht, wie wir jetzt auch noch stehen, begehbar. Ja. Und so durch diese Infrarotpaneele, das was ich selber nie geglaubt habe, ist das ganze Häusl im Grunde wie eine warme Kugel. Das ist alles warm, jedes Teil, was du angreifst. Ich seit 4 Jahren vermiete das eben. Ja. Habe es aber nur im Sommer vermietet. Winterzeit natürlich ist da bei uns in Annenheim ein Traum. Wenn, also haben wir der Blick, dann die Gerlitzing in der Nähe, der See in der Nähe, Schiene, ja, alles da. Also ja, ja, die Thermen rund um Atom auch. Und vor allem eine Anlage mit Seeblick. Ja, und dann bin ich eben auf die hingewiesen worden. Und dann nur das, was der Markus hat. Und dann habe ich gedacht, ja, kennen wir schon die Geschichte. Aber ich selber bin so fasziniert, weil es wirklich einfach funktioniert. Weil alles warm ist, du kannst alles angreifen, die Sessel, der Tisch, das ist alles angenehm warm. Man fühlt sich so wie am Strand, weil rundum alles warm ist. Und du hast nicht irgendwo, wo du hingehst, ein anderes Gefühl wie da. Es ist eine Rundumwärme, wirklich. Also das heißt genau. aber auch nicht, dass die Wärme live vor den Platten ist, sondern es ist gleichmäßig im Raum. Ich habe es ja kennengelernt, ein sehr ausgekühltes Haus. Ja, genau. Wir waren in Bereichen von nur ein paar Grad von den Temperaturen. Ja, das heißt, eine enorme Strahlungskälte war ja da drin das Thema. Und da kannst du halt, sowas kannst im Winter nicht vermieten. Und das ist aber jetzt eine andere Welt, das sagen wir ja auch mit Messungen. Ja. Es fühlt sich darin einfach herrlich an, also du hast ein absolut Naturgefühl, also man merkt so wie in der Sonne. Ja, genau. Aber absolut, die Leute glauben uns halt nicht. Ich sage immer wieder in unseren Videos, Infrarotheizung ist nicht gleich Infrarotheizung und das ist eine eigene Liga von Infrarotheizung. So ist es. Weil ich habe mit einem Baumeister eben geredet, den ich persönlich sehr gut kenne. Ja. Und den habe ich gesagt, du, was haltest du von Infrarotplatten? Ich darf meine beim Baumarkt kaufen. Dann sagt er, Michi, vergiss das, knick das. Wenn du was kaufst, kaufst die Platten, weil die funktionieren. Er hat eben erzählt, dass er da in Altbausanierungen macht, wo ein Denkmalschutz ist. Genau. Weil da kann man das alles Druck anlegen und das ist eine Sensation. Und dann dachte ich, schau mal an und ich bin wirklich, wirklich begeistert. Also, das sind ja Entfeuchtungs- und Heizgeräte und du hast ja auch im Holzhaus gewisse Feuchtigkeitsnester gehabt, das sieht man ja heute noch ein bisschen. Und das ist aber das Spannende dabei, das geht automatisch. Überall, wo Infrarotwärme auftrifft, wird sich die Feuchtigkeit trocknen. Das heißt aber, darin ist aber keine trockene Luft. Das ist eine super Luftfeuchtigkeit. Es ist kein Staub herinnen, das sieht man nämlich jetzt ganz deutlich, weil die Sonne erscheint. Also du siehst nicht einmal ein einziges Staubflockerl darin, was du ja bei einer Zentralheizung ja ständig hast. Du hast diese Luftbewegung. Genau, diese Konvektionsumwälzung, und die habe ich aber darin nicht. Aber wenn wir jetzt einmal kurz aufschauen, man sieht es an unserer Größe, wir sind bei den 1,90, da geht es weit auf. Und das kommt halt heute daher mit einer normalen Zentralheizung, sprich oder auch genauso ein Heizlüfter oder ein Pelletsofen, wie du früher gesprochen hast. Da heizt du das nicht, weil ja die warme Luft nach oben geht und die kalte geht nach unten. Aber du erwärmst damit nicht die Bauteile, ganz im Gegenteil, weil ja die Kältestrahlung von der Erde ja genauso von unten auf den Boden herdruckt und damit kühlt der Boden ständig aus. Also was mich wirklich fasziniert, ist ja das, dass einfach damals, wo ich mit den anderen Öfen geheizt habe, sprich Pelletsofen oder den KW-Ofen, den Elektrosprudler, war so, dass sich oben die Hitze gestaut hat und herunten war immer noch kalt. Das heißt, der Bereich für die Kinder war nicht nutzbar, oder? Der war saunamäßig, schon nutzbar, aber halt, war halt richtig warm, aber dann gedünstet fast. Und herunten war kalt. So, und jetzt ist es so, es ist egal, wo du dich im Heißen da herinnen bewegst,
Es ist überall gleich. Ja, und das werden wir jetzt einmal mal sagen. Und jetzt schaut ihr mal da mit mir mit, das ist ein Infrarotmessgerät und ich schaue jetzt einmal da oben rein, wo die Wärme stehen muss, stehen sollte. Wir haben da oben eine Infrarottemperatur von 20,1 Grad, seht ihr das? 20,4. Und jetzt schauen wir mal da her, was macht denn unser Couch? Was sagst du, Michael? 20,8, das sind 0,4 Grad. Wir schauen da jetzt auf die Wand auf, 19,5. Wir schauen da auf die Wand her, 20,4. Wir schauen da auf die Wand her, 20,8. Wir schauen da auf die Wand her, 20 genau. Wir schauen aber da in Giebel genauso einer, 19,8. Und jetzt schauen wir da hinten her, da ist überhaupt kein Platten, 20,2. Ja, aber Michi, jetzt möchte ich dir nur was fragen. Du hast ja da also 3 kW Gebläselüfter eigentlich gehabt, ja. Also eigentlich ein Profilüfter, was man da eigentlich hernimmt, der was schon richtig Leistung bringt und 3 kW ist ja nicht wenig Verbrauch. Aber mit den 3 kW hast du nicht wirklich viel was bewegt. Nein, gar nichts. Der hat Stunden laufen müssen, bis es einmal eine annehmbare Temperatur war. Ja. Und dann, wenn du ihn abgeschalten hast, war er wieder kalt. Ich habe jetzt gerade früher nachgeschaut. Die Platten sind genau 3 Stück. Also wenn ihr mal schaut, eine ist da, die zweite ist da drüben und die dritte ist da. Wer sie noch nicht gesehen hat, da ist die dritte Platte. Diese 3 Platten haben eine maximale Leistung pro Panel pro Stunde von 550 Watt. Was wir aber jetzt schon geschaut haben, und das war jetzt sehr, sehr interessant, die Platten arbeiten jetzt alle 3, wir haben sie gerade synchronisiert, mit 350 Watt pro Stück. Das heißt, wenn wir das jetzt hernehmen, hast du 70% Energieersparnis zu etwas, wo du vorher gar nicht warm gehabt hast. So ist es. Ja. Und ich glaube, nebenbei ist es so, dass die sich auch reduzieren, wenn es warm ist. Genau. Der Heizlüfter sprudelt durch und frisst und frisst und frisst und der sagt, okay, jetzt ist warm, jetzt gehen wir zurück mit der Temperatur. Dann haben wir kurz zum Panel. Du kommst jetzt mit mir mit und wir schauen mal da jetzt einmal gemeinsam drauf. So, und jetzt schauen wir mal, was die Paneele da so tun. Ich drücke mal auf die obere Tasten. Ihr seht, er blinkt sehr langsam. Was heißt das? Er regelt sofort den Stromverbrauch. Es baut sich natürlich auf, geht nicht von heute auf morgen, aber in den 4 Wochen regeln sie sich schon sehr weit nach unten. Warum sehe ich das? Wenn ich jetzt nach oben gehen würde, bis der Punkt steht, muss ich 3-mal drücken. Das heißt, das Panel hat von 8 Stufen schon 3 Stufen bereits reduziert. Das, was mich so fasziniert, bei den anderen Platten, da hast bei den Baumarktplatten oder so, da hast du einbauen müssen, eine Zeitschaltuhr und dann war es heiß, dann hast du nicht zulegen können. Ich habe das ja bei jemand anders gesehen. Da denke ich mir, na, schon knackig. Und das ist einfach, wie gesagt, also ich bin selten von was begeistert, aber da bin ich wirklich absolut überzeugt und gebaut haben. Und das Häuschen am Waldrand, das könnt ihr auch mieten. Wir blenden mal unten den Link rein, da könnt ihr es direkt buchen. Der Michael freut sich. Ab wann kann man es mieten, ab wie viel Tag kann man es mieten? Ab einer Woche ist drinnen, aber wenn es weniger sein sollte, oder mehr, also mehr ist nie ein Thema, aber weniger, das ist zum Ausreden nachher. Okay, das heißt, Sie können nachher über diese Plattform... Könnte man schauen, dass man das okay. Und zum Anschauen kann immer jemand kommen. Also, weil ich sage, das muss man spüren. So wie, ich werde mir noch den Tag nicht vergessen, wo wir die eingebaut haben, es war kalt, ihr zwar habt es eingebaut und hergerichtet, ich war dabei weg und dann, so wie ich aufgekommen bin, man hat es einfach gespürt, aber positiv. Nicht so, dass man jetzt dann da, was ist denn das, sondern angenehm. Es ist Sonnenwärme. Sonnenwärme angenehm. Ich sag, genau. So wie ich vorher gesagt habe, oder wie du gesagt hast, es ist wie am Strand stehen. Genau, aber es hat aber auch, kann mich gut erinnern, so die ersten 2 Wochen hat es einmal so richtig eingependelt angefangen. Ja. Und dann hast du mir am Anfang angerufen und hast mir gesagt, das ist der Überhammer. Ja, eben. Und deswegen sage ich, also ich bin selten für was begeisterbar, weil es nämlich von den Zeug so viel am Markt gibt. Aber das funktioniert einfach. Ich denke, die Leute sind alle, wenn alles was kostet, muss was kennen. Und ich meine, ich kann nicht nur den Blick verkaufen und da herin können die Leute zittern, das bringt nichts. Wohlfühlen, ja, und ausschauen können, dann hat das einen Aspekt, der einfach für jeden rund um einfach ein Wohlfühl gibt und ich denke, ich bin richtig froh, dass ich die Investition geleistet habe. Ja. Das freut mich total. Und das hoffen wir, dass die Leute draufkommen. Ja, und das ist aber auch total wichtig. 3 Paneele, hast du mir am Anfang gefragt, können wir es nicht mit weniger heizen? Ja. Das hat genau den Grund,
von diesem Volumen. Wie Kubik, ja. Genau, und die Kubikmeter und die Aufschläge von den Fensterflächen, die keine Speicherwärme aufbauen, ergibt genau die 3 Paneele. Und sie regulieren gleichmäßig und es ist perfekt warm. Auch noch in die hinteren Bereiche haben wir jetzt auch gerade früher nachgemessen, aber das zeigen wir jetzt auch noch. Es ist spannend. Danke fürs Vertrauen. Gerne. Mietet euch das, wer heute einmal Probe wohnen oder Celsius, wer mir einmal wirklich erleben möchte, Michael kontaktieren, ihr könnt es mieten. Hast noch einiges frei, habe ich gesehen, oder? Jetzt dadurch, dass der Winter immer früher gebucht wird, also nicht gleich sofort, ist jetzt auch noch frei. Also Klar, dann kommt es vorbei. ja, genau. Fertig. Ja, so ist es. Aber es ist ein Wohlfühlplatz, es ist ein Platz, den muss man in Alleinlage heute hat. Dieses Skibusiness ist in der Nähe, der See ist in der Nähe. Ja. Da geht euer Herz auf, da könnt ihr euch wohlfühlen. Und wie gesagt, wenn einer das wirklich nur einmal anschauen will, nur mal einspielen will, dann kann er auch kommen. Er muss nicht gleich mieten, aber wenn einer sagt, nein, mich interessiert das, aber die Investition und was weiß nicht was, oder ich habe den und die Idee noch, einfach kommen. Also das ist wirklich, die Möglichkeit besteht. Wenn keine Gäste sind, einfach kommen. Was empfiehlst du jetzt unsere Kunden? Ist das jetzt eine klare Empfehlung oder nicht? Ich kann ja so sagen, dadurch, dass ich selber sehr kritisch war und das einfach von einem Baumeister empfohlen gekriegt habe, und ich selber kritisch bin bei so Sachen, weil in heutigen Zeiten hat man nicht so das Geld so locker, keiner in der heutigen Zeit, auf den Punkt gebracht, es funktioniert. Perfekt. Mehr kann ich nicht sagen. Es funktioniert und ist zum Empfehlen. Danke vielmals. Und deswegen schaut rein auf www.infrauhimmel.at. Wir verlinken den Buchungslink in der Beschreibung drunter, in die Kommentare tun wir es auch noch rein. Dann kommt es direkt zu Michael und könnt es direkt buchen und da könnt ihr am richtig runterkommen in einem wunderbaren, besonderen Platz. Und wer es noch nicht hat, tut es uns abonnieren, tut es uns liken und tut es uns teilen. Danke vielmals und viert euch von Infraut Himmel und einen schönen Sonntag.